Hallo meine Lieben, heute habe ich dieses süße Blumennageldesign für euch. Alles was ihr dazu braucht sind Unter- und Überlack, einen nudefarbenen Lack, ein kräftiges Pink, Weiß, einen Pink Metallic Ton, ein großes und ein kleines Dotting Tool. Ich verlinke euch die verwendeten Produkte wieder unten in der Infobox. Dann kann's auch schon losgehen. Ich lackiere mir zunächst alle meine Fingernägel mit Unterlack und anschließend in zwei Schichten von dem kräftigen Pink. Den Ring und den Mittelfinger lackiere ich in zwei Schichten von dem nudefarbenen Nagellack. Mit dem großen Dotting Tool und Pink setze ich mir jetzt zwei Blumenblüten jeweils gegenüberliegend auf die nudefarbenen Nägel. Ebenfalls mit dem großen Dotting Tool und Weiß kommt jetzt in die pinken Blüten nochmal ein Punkt rein, sodass die Blüten weiß gefüllt sind und außen noch das Pink zu sehen ist an den Blütenblättern. Mit dem kleinen Dotting Tool und dem Metallic Nagellack setze ich noch einen Punkt in jede Blüte und dann fülle ich die Lücken auf dem nudefarbenen Nagel zwischen den Blumenblüten auch noch mit kleinen einzelnen Punkten aus. Auf die pinkfarbenen Fingernägel setze ich mir noch unten einen kleinen Punkt. Zum Abschluss lackiere ich mir alle meine Fingernägel mit Überlack, damit das Nageldesign schön glänzt und länger hält. Und so sieht das fertige Nageldesign dann aus. Es ist ein super süßes, mädchenhaftes Blumennageldesign, aber dennoch sehr gut im Alltag tragbar, finde ich. Wenn euch das Nageldesign gefallen hat, gebt dem Video gern ein Däumchen nach oben und abonniert meinen Kanal, damit ihr keins meiner weiteren Videos verpasst. Dann wünsche ich euch viel Spaß beim Nachmachen und bis zum nächsten Mal.